So the plan is, toin te. Das hat die Tiger dorf, oder? In gekonnter Tigermanier. Synthetics out. Oh Gott, diese Rassisten. Die berühmt-berüchtigten Androiden-Rassisten. Die mingen kone Blechschädel. Da war da was drin. Pass auf, en Bauplan. Also überirdisch meistens, gell? Wenn ma die Schweizer sucht. Dann is ein Beil. Mit dem Beil kann der Taylor en Haxen amputieren. Wer tät des a? Und da drin? Der Schatz oder was? Wenn's markiert is. Was sagt die? Mit dem Aufzug fahren? Schon wieder? Ja, passen. Net, dass er noch drin steht. Zur Transitzentrale. Nächste Station, die Transitzentrale. Die Blendgranate V.2. Wo schiebert da so? Irgendwelche Schächte? Guck, guck, bist du da drin? Da jemand daheim? Fünf Pistolen. Ja, du Heiliger. Ich glaub, da war schon länger keiner mehr. Alles is zusammengerost. Ja, pass auf, Ripley. Hol für den Gipfel am nächsten Drucker. Wo sucht ihr? Oh Gott, da gibt's en Schacht. Das heißt, da kann da einer kommen. Selbstverständlich. Jemand hat alles ausgeschaltet. Ich weiß, dass hier jemand drin ist. Ja, praktisch. Hier kommt der Franz Kafka daher. Das is ein Gsaffer, Bub. Bitte auf Streit aus. Den Notfallstrom aktivieren. Kann nicht glauben, dass die Ärsche mich rausgeschmissen haben. Auf dem Schrotthaufen kann man wirklich keinem trauen. Es war nicht leicht, diesen Ort zu sichern. Meint der mich? Na los, du schaffst das, du schaffst das. Bumm, der is irgendwie schlung zu. Den niet ich um. Dass ich emol geballert hab. Das wurde ziemlich schnell zum Albtraum hier. Sie werden nirgendwo hingehen. Was war das? Und, lenkt des ab? Und da kam er geschlichen. Hier spielt jemand Spielchen mit mir. Bumm, ich bin fort. Hat er des gehört? Xenomorph, wo bist du? Juckt di des? Juckt en scheinbar net. Vielleicht da hinter, in der Leuchtfackel drin. Ja gut. Da macht er zumindest kein Bläschen, gell, wenn er tot is. Pass auf, Notfallstrom. Wirf noch. Und? War des alles, oder was? Läuft die Bude? Sehn ma gleich. Die Transitkontrolle freischalten. Ja, pass auf, wo in die Eck immer. Da drunter is zu, was is denn da unten? Die Lötlampe. Ich hab keine Lötlampe. Was is denn von mir? Plasmaschneider, Ionenschneider, Lötlampe. Also da geht nix. Moment, da liegt was. Das Hauptpult. Oh Gott. Bumm. Der nächste Trouble. Wieder einer. Du, sag mal, Sepp. Vermisst du deinen depperten Freund? Der liegt ein bissel deppert rum. Im eigenen Blut. Mit dieser Blechkiwi. Tatsächlich. Ich werde in Ihrem Namen Apollo informieren. Möcht den prügeln? Das is ein guter Plan. Man könnte natürlich ja die EMP-Granaten benutzen. Du Depp, hau ab. So, schleicht euch. Ich kann Ihnen nicht helfen, wenn ich Sie nicht finden kann. Ungeklärte Störungen sind sehr beunruhigend. Ich werde von Apollo benötigt. Suche wird abgebrochen. Sag mir, du. Sag mir nix. Bumm, ans Gipfel. Ripley, Beeilung, gell? Bitte, kommen Sie mit mir mit. Dies ist ein Sicherheitsverstoß und kann nicht toleriert werden. Du bleeder Hammi, hau ab. Sie werden sich noch wehtun. Oh, Baby. Das ist wirklich nicht nötig. Der fix. Sie und ich scheinen ein Problem zu haben. Jawohl. Bumm, gibt's Saures. Wie im Blechiwwi. Ihr dumme Hammi. Oida. Batterien, ich brauch keine Batterien. Eine brauch ich. Aber der Bursch hat gut Schaden gemacht. Pass auf, Muni. Da haben sie eine Battlebunk. Sensoren, wart einmal. Ladungspack. Scheiße, geht nix. Aber, wart einmal. Ein Molly. Battlesoren. Der Transit Neustadt. Per Knopfdruck natürlich. Ein Speicherpunkt, der trifft sich ganz gut. Und da kriegen wir jetzt eine Lötlampe, da schau her. Bumm, wir löten jetzt. Wie ein Weltmeister. Bin ein berühmt-berüchtigter Profilöter. Muss man wissen. Da, geguckt, gespeichert. So, haben wir alles. Hinfort mit mir. Pass auf. Es gab was zum Löten. Die Tür, oder? Und wir müssen zurück zur Transitstation. Gut. Warum gehen wir nicht da rein? Ach so, weil der hier ist. Natürlich. Festhalten, wir löten. Muss das schön sein, nicht, oder? Und, was sagst du denn? Passt, oder? Schön, die hebt die los, also die Riesentür. Ripley, hier spricht Waits. Der Transit ist hier. Wir warten auf Sie. Steigen Sie ein. Ich hatte ein paar Probleme und es wird etwas länger dauern. Wir können warten. Taylor nicht. Ich nehme die nächste Gondel. Ihre Entscheidung. Meine Entscheidung? Eine dumme Entscheidung. Zefix. Weiter gleich unten gewesen. So, wo bin ich jetzt? Audiolog. Wir brauchen Vorräte. Einen Sensor brauch ich nicht. Von allen, die euch in die Quere kommen. Ich habe im Wohnbereich eine Neuverkabelung, in der wir uns verschanzen und auf Hilfe warten können. Ich habe Leute beordert, die Lüftungsschächte zuzulöten und die Fahrstühle auszuschalten. Der Plan ist es, hier alles wasserdicht zu machen. Wir haben keinen Platz für mehr Leute im Zufluchtsort, aber wir können Raum für Nahrung, Medikamente. Die Luftreinigung ist aktiv. Wenn wir alle hier lebend durchbrechen Na gut, los, aktiv. Können wir uns kein Mitleid erlauben. Und ich brauch keinen Sensor. Du Heiliger. Ich pack dir die Molly aus. Geräuschemacher? Nein. Dafür brauch ich ein Ladungspack. Da können wir nix basteln? Ja gut, geht nix. Hey, Medikit, mach noch eins. Damit du nur auf der Seite hast. Ach so, wo ich da drin? Ripley, wir haben vor dem Aufbruch Stimmen gehört. Passen Sie auf sich auf. Hört ihr Stimmen? Hier keine Stimmen. Damit spiel ich noch nicht. Und was meint er? Kommt da einer? Zum Solomon Habitat. Fahr ma. Hello, Train. Bitte komm. Geh mir in Deckung. Nicht, dass die Deppen mit dem Zug kommen. Äußerst für die derzeitigen Verspätungen. Vielleicht hat er eine bessere Gegend für Plünderungen gefunden. Oder einen Weg runter. Oh, Scheiße. Entweder das oder wir schließen uns endlich auf dem Habitatdeck ein. Zwei Mann. Wir schaffen es, das verspreche ich. So, Nummer 1. Los, wir schaffen das. Drei Mann. Der Waggon für das Solomons Habitat. Finden wir Sinclair. Wir sollten uns auf keinen Fall aufteilen. In der Gruppe sind wir sicher. Da bin ich mir nicht mehr so sicher. Dieses Viech ist unaufhaltbar. Ich brauche nur einmal freie Schussbahn, dann halte ich es schon auf. Freie Schussbahn, die brauch ich ja. Alter, ich hab nix gesehen. Fahr ich mit meinem Zug nicht, oder? Mit dem fahr ich los. Ladies, wir haben's. Fort bin ich. Ohne großen Ärger, gell?